Hast du gut geschlagen? Die Blinke rupft der Blur und steckt's in Pappas Bierglasl rein, nein. Kommt der Papa vor, trinkt das Bierglasl leer, fragt die Mama, wo ist denn die Blum? Sagt die Blinke, der Papa hat's mit Bier verschlug, verschlug, verschlug. Du bist ja schon richtig wach. Ja, stört's dich? Glaubst du vielleicht? Glaubst du vielleicht? Ja. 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 Ja.